Il a posé ou quoi? Combination emailman. Now. Finish. Sur le train pour le Gérol, là. Voilà. Je vais là, je reviens. Positive Gérol with gear down. Voilà. Now. Finish. Rentre le train. Hein? Non, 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 on laisse comme ça parce que je vais pas changer de. Attends, là je fais un 8 par-dessus, comme ça. Tac. Tac. Je viens là-bas. Et j'annonce half reverse cubanate. Now. Finish. Okay. 2 rolls in same direction. Now. Finish. Approach and landing. Now. Sors le train et les volets et allume la lumière. Ok. Là, je sors les volets dans la descente. Tu sors les AF. Les AF, oui, pardon. Voilà. Ouais, il faut 5 de chaque côté. Hein. Ouais. À partir du moment où je donne le now, jusqu'à moi, il faut compter 1, 2, 3, 4. Et après, 1, 2, 3, 4. Non. Je mets strip entre parenthèses. Oui, tu mets en dessous légèrement. Es gibt sehr viele Mastodon-Teams, oft fliegen weit. Der Punkt zurück der Abzählung, wie haben Sie
dann gleichmäßig der Spitzlo vorwärts einzufahren. Und frühestens nach 5 Sekunden dann kann man Ende sagen. Die zweite Figur ist der gerade Ausflug. Diese ganze Figuren, die sich alle da realistisch sind, also die Worte betreuen. Das ist natürlich das Pilot selber überlassen, wenn sie dann das zeigen. Oder da dann an der verschiedenen Figuren machen, damit der richtige Mix ist da, das ist das Bildschirm und das Leben. Sehr einfach also die Rolle eigentlich das ist halt sehr anders, das ist aber nicht so die zweite Rolle, die Leistungskontrolle für jeden Dritte und Dritte wie die erste Rolle. Das ist jetzt noch kurz für den zweiten Landeweite, das ist noch die Landeweite. Die Landeweite ist dann wichtig, dass beide Seiten die Landung, dass man ein Stück für sich den Ablauf, dass der Ablauf ausmaßig ist und dann der Pilot die Mitte und dann ist das Klasse, wunderbar eingereicht, die sind wieder weitergegangen. Anhalten. Und hier ist der Weltmeister, also der erste Weltmeisterschaft in Nürnberg. Und der erste, die dann natürlich der Weltmeistertitel und das Klasse, das natürlich